Für die Gemüse-Feta-Schiffchen habe ich Backpapier halbiert, die Hälften nochmal halbiert und nun zwirbel ich die Enden zusammen, mache in der Mitte eine große Kuhle für die Ladung unserer kleinen Schiffchen und da hinein gebe ich Gemüse, das ich schon in der Pfanne leicht angedünstet habe oder gebraten. Das ist bei mir Zucchini, Aubergine mit etwas Sesam, eine Kirschtomate mit drauf und darauf kommt jetzt unser Feta und wenn du es vegan machen möchtest, nimmst du statt Feta etwas Tofu. Am besten geräucherten Tofu, das schmeckt schön intensiv. Das jetzt auf den Grill geben oder im Backofen bei 220 Grad, bis er leicht braun ist. Dauert so 10-15 Minuten. Viel Spaß beim Nachmachen. Deine Silke von Rezepte Silkes Welt.